Hallo Technikfreunde und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Auf Draht. Ich bin euer technischer Wegweiser, Stuart Cording. Viele von euch sind bestimmt an der Entwicklung der Elektronik für ein Produkt beteiligt, aber was ihr damit erreichen könnt, hängt stark von den verfügbaren Bauteilen und Materialien ab. Und genau da setzt das Design an. Nehmen wir wiederaufladbare Batterien als Beispiel. Früher waren Bleisäurebatterien weit verbreitet, dann kamen Nickel-Cadmium und später Nickel-Metallhydride. Heute setzen wir fast ausschließlich auf Lithium-basierte Zellen. Auch die meisten Touchscreens basieren auf Indiumzinnoxid, aber inzwischen lassen sich auch feine Leiterbahnen aus Kupfer, Silber oder sogar Kohlenstoff-Nanoröhrchen einsetzen. Hinter den Kulissen arbeiten wieder Wissenschaftler ständig daran, neue Materialien zu entdecken, die besser funktionieren als die heute in der Elektronik üblich sind. Solche Entdeckungen brauchen aber Zeit, kosten viel Geld und erzeugen oft gesundheits- und umweltschädliche Rückstände. Und ja, ich weiß, was ihr jetzt denkt. Da könnte doch KI helfen, oder? Ob ihr recht habt, kann euch mein heutiger Gast beantworten. Josua Vieten, Mitgründer und CEO des Tech-Startups ExoMatter. Hallo Josua und herzlich willkommen bei uns hier im Studio heute. Ja, hallo, freut mich auch. Danke für die Einladung. Bitteschön, wir freuen uns sehr, dass du hier bei uns bist heute. Womit ich anfangen möchte, ist ein bisschen auf mich selber zurück zu blicken. Als Elektronikingenieur denke ich immer, wie die meisten unserer Zuschauer wahrscheinlich auch, ehrlich gesagt selten darüber nach, aus welchen Materialien Bauteile bestehen. Könntest du uns einen kurzen Einstieg in die Materialwissenschaft geben? Ja, also Materialwissenschaft ist oft im Hintergrund. Man nimmt Materialien eigentlich als selbstverständlich wahr. Ne? Aber es ist eine riesige Industrie und ein riesig aufwendiges Business, Materialien zu entwickeln. Also es werden über 100 Milliarden jedes Jahr ausgegeben für die Forschung und Entwicklung von neuen Materialien. Und sie kommen einfach überall vor. Also du hattest ja schon in der Einleitung ein paar Beispiele genannt, von Batterien, von Displays. Wenn man allein denkt, was im Smartphone alles an Materialien verbaut ist, die alle sehr aufwendig entwickelt werden mussten. Also nichts davon ist selbstverständlich. Und es ist eben so, dass über lange Zeit und auch heute noch sehr oft Materialien im Labor entwickelt werden. Das heißt, man macht Versuche, man probiert verschiedene Materialkandidaten aus. Natürlich gibt es da entsprechende Fachkenntnis, dass man eben weiß, wo man anfangen soll und wie man dann damit arbeitet. Aber es ist immer noch sehr, sehr aufwendig und dauert sehr, sehr lang, ein neues Material zu finden. Zum Beispiel beim Lithium-Ionen-Batterien, das hat Jahre oder sogar Jahrzehnte gedauert, eigentlich die Materialien zu finden, die es dann Anfang der 90er gab. Und jetzt haben wir sehr, sehr viel schneller einen Fortschritt inzwischen. Ja, genau. Und wir kennen uns vielleicht in unserem Arbeitsfeld mit so Berufsbezeichnungen aus, ja, so was ein Application Engineer macht und System Integrator und so weiter. Wie lautet die Berufsbezeichnungen bei Fachleuten in diesem Bereich in der Materialwissenschaften? Und bei welchen Unternehmen sind sie dann typischerweise beschäftigt? Ja, also da gibt es viele verschiedene Berufsbezeichnungen. Im Endeffekt ist es eben Materialentwickler, Entwicklerin oder Materialingenieur teilweise auch, Chemiker. Teilweise wirklich, also oder Material Scientist, also alles im Bereich in den Materialien, teilweise sogar auch Physiker. Also es ist ein breiter Bereich. Und also einerseits arbeiten natürlich sehr viele an Universitäten, aber eben auch sehr, sehr viele in Unternehmen, teilweise Unternehmen der Chemieindustrie, die dann wirklich die Grundstoffe herstellen, aber eben auch anwendungsbasiert. Also jedes große Unternehmen, das ein physisches Produkt herstellt, das komplexe Materialien braucht, hat entsprechende Leute, die die Materialien irgendwo entwickeln oder sie lassen es extern entwickeln, aber irgendwoher müssen die Materialien eben kommen und da stecken dann eben diese Leute dahinter. Ja, wenn wir bei Mause zum Beispiel, viele Produkte sind Halbleiterprodukte, das würde heißen, bei einem Halbleiterhersteller gibt es sicherlich irgendwo einen Chemiker, einen Physiker zum Beispiel. Genau, ja. Ja, so sollte man erwarten. Irgendwo. Ja, genau. Also gibt's auf jeden Fall. Ja.
Kannst du uns dann einmal durch den typischen Prozess der Materialentwicklung führen? Zum Beispiel, wir setzen seit über Jahrzehnte Material X ein für ein bestimmtes Produkt, wissen aber, dass es zum Beispiel schwer zu recyceln ist und es der Umwelt schadet, wenn es nicht richtig entsorgt wird. Wie kommen wir dann von X zu einer gleichwertigen oder besseren Alternative Y? Ja, also der Fall, den du gerade angesprochen hast, ist eigentlich der häufigste Fall. Ich habe bereits ein Material und ich will es ersetzen aus irgendeinem Grund. Also in dem Fall jetzt Nachhaltigkeit, kann aber auch Performance bezogen sein, kostenbezogen. Es gibt natürlich auch den Fall, dass ich komplett neue Materialien entwickle für ein neues Produkt, aber das ist seltener. Wenn ich jetzt schon ein Produkt habe, dann habe ich ja schon ziemlich genaue Anforderungen ans Material. Also ich kenne die Eigenschaften des Materials in der Elektronik, zum Beispiel Leitfähigkeiten zum Beispiel oder die Elektrizitätskonstanten für Kondensatoren. Also man weiß eigentlich schon relativ genau, was man sucht. Und in dem Fall hat man schon ein bestehendes Material und man sucht eine Alternative. Das heißt, ich habe Anforderungen ans Material und ich will aber, dass es in einem Bereich besser ist. Und traditionell ist es dann so, man geht eben ins Labor oder an einen Prüfstand und man schaut sich an, okay, kann ich da bestehende Materialien, die schon jemand hergestellt hat, benutzen oder muss ich was Neues entwickeln? Und wenn ich was Neues entwickeln muss, dann habe ich eben bestimmte Zielgrößen und dann muss ich durchprobieren und schauen, was am Ende davon funktioniert. Zumindest von der Performance her. Und das Thema Nachhaltigkeit, das Thema Kosten ist dann meistens was danach dann nochmal kommt und was dann irgendwie auch wieder eine Rolle spielt. Und so muss man dann in vielen verschiedenen Zyklen am Ende das Material optimieren, bis man ein neues gefunden hat. Also es kann schon Jahre dauern, ein Material zu entwickeln. Ja, erstaunlich. Ja, so stelle ich es mir vor, aber es ist schön, das erklärt zu haben, weil das ist im Endeffekt das Prozess, was du bei ExoMatter verbessern möchtest. Und darauf gehen wir hin. Aber bevor wir zu ExoMatter kommen, ich nehme an, dass so Simulationen und andere Computertools in die Materialforschung längst Alltag sind, ja, wie bei uns in der Elektronik. Aber was können die bisherigen Werkzeuge und wo versagen sie? Ja, also ich muss dazu sagen, sie sind teilweise Alltag, aber es ist tatsächlich eine Industrie, also die Materialentwicklung, wo noch relativ wenig digitalisiert ist. Also wir haben am Anfang, als wir ExoMatter gegründet haben, eine Umfrage gemacht unter 20 Unternehmen und herausgefunden, dass 90% davon nur die traditionellen Methoden benutzen und vielleicht Excel oder so. Also es ist immer noch relativ wenig digitalisiert bei den großen Unternehmen, ja. Und da gibt es eben dann verschiedene Tools, die man benutzen kann. Es gibt zum Beispiel Datenbanken von Materialien, da kann ich dann eben nachschlagen. Was bestehende Tools oft haben, ist eine sehr hohe Eintrittsbarriere. Das heißt, ich muss schon sehr genau wissen, wonach ich suche, was ich simulieren will, um dann herauszufinden, was kann ich simulieren und dann die Simulation zu starten. Ja, und oft brauche ich auch sehr viel eigene Daten schon. Also bei einigen KI-Tools ist es dann so, dass ich eigentlich schon sehr, sehr gute Daten brauche, um damit überhaupt loslegen zu können. Und das sind so eben so Schwachpunkte, die wir gesehen haben, die es eben sehr schwer machen, Unternehmen damit anzufangen, das Ganze zu digitalisieren, weil es ein sehr, sehr großer Aufwand ist. Ja, genau. Und so KI braucht eine Menge Daten, das haben wir auch in vorherigen Folgen gelernt und häufig diskutiert. Und auch wie vorhin schon so angedeutet am Anfang, ich wette, dass KI bei eurer Lösung schon eine Rolle spielt. Magst du uns ein bisschen mehr dazu erzählen? Genau, also was wir machen ist, wir haben eine Softwareplattform, die erlaubt, einem Materialscreening zu machen. Das heißt, ich definiere meine Anforderungen ans Material und bekomme dann sehr schnell Empfehlungen, welche Materialien passen wie gut zu den Anforderungen. Die werden dann gescored und gerankt, sodass ich halt sehen kann, unter welchen Bedingungen passt welches Material am besten. Ich kann dann auch einstellen, was sind zum Beispiel meine wichtigsten Kriterien und die unterschiedlich gewichten. Und die Daten dahinter, die kommen aus vielen verschiedenen Quellen, die wir zusammengebracht haben. Die Hälfte unseres Teams, wir sind gut 20 Leute bei uns inzwischen bei ExoMatter, die Hälfte unseres Teams hat eben einen Hintergrund in Materialwissenschaft, Materialphysik, sehr viel auf der Simulationsseite und die haben einerseits sehr viel von diesen Daten zusammengetragen. Also man simuliert wirklich Materialien von Grund auf. Man nutzt die
Grundprinzipien der Physik und Chemie, um Material im Computer zu berechnen und zu schauen, welche Zusammensetzung ist am stabilsten. Das sind sogenannte Dichte-Funktionaltheorie-Rechnungen. Das ist ein komplexes Wort, aber im Prinzip ist es eine Simulationsmethode, die sehr aufwendig ist. Und da gibt es große Datenbanken aus der Wissenschaft mit solchen Simulationen. Und darauf bauen wir dann auf und haben Machine Learning-Modelle trainiert, die dann Materialeigenschaften vorhersagen. Und die Trainingsdaten dafür kommen auch wieder oft aus wissenschaftlichen Quellen, aber jetzt nicht automatisiert, sondern es ist eben von unseren Wissenschaftlern vorausgewählt, die richtigen Daten zusammengebracht. Und dann haben wir Machine Learning-Modelle trainiert und am Ende eben eine bessere Genauigkeit bekommen als bei Modellen, die es schon gibt, in der Forschung zum Beispiel. Und dann gibt es auch manche Daten, die wir einkaufen. Also zum Beispiel Nachhaltigkeitsdaten, da haben wir einen Vertrag mit der Schweizer Firma, wo wir eben dann die Daten weiterverkaufen in unserer Plattform. Also viele verschiedene Datenquellen, sehr großer Aufwand, die alle zusammenzubringen, aber wenn man eben mal diese Daten hat, dann kann man eben sehr gut und sehr schnell damit arbeiten. Und nur aus Interesse, spielt so Laborarbeit immer noch eine Rolle, um solche Daten zu erstellen? Gibt es auch Labormessungen, die Ergebnisse aus Laborwissenschaft, also Arbeiten im Labor, die dazu kommen? Genau. Also wir machen selber keine Laborexperimente. Das heißt, wir nutzen Daten, die eben andere produziert haben, zum Beispiel in der Wissenschaft. Also die Machine Learning-Modelle, die sind dann trainiert an echten Messdaten. Aber das Schöne bei KI und bei Machine Learning ist eben, ich kann ein Muster sehen in den Daten und kann dann sehen zum Beispiel, wenn ich besonders viel von einem chemischen Element drin habe, dann korreliert das sehr stark mit einer bestimmten Eigenschaft. Und das lernt eben das Modell dann und kann dann Eigenschaften vorhersagen für Materialien, die eben nicht im Labor getestet wurden. Das heißt, ich kann es effizienter machen. Ich kann das Labor nicht ersetzen. Das geht auch heute noch nicht. Das heißt, ich muss immer noch weiter Versuche machen, aber man muss eben sehr viel weniger machen. Ja. Und um es besser zu verstehen, so aus welchen Quellen kommen dann diese Daten, die ihr bisher gesammelt haben? Und ist das auch quasi eine eigene Industrie? Gibt es Firmen, die einfach nur Daten vorbereiten und dann verkaufen an Firmen, die solche Informationen benötigen für ihre Tools? Teilweise, ja. Also zum Beispiel für die Nachhaltigkeitsdaten, ja, da gibt es das. Für die chemischen Daten ist es tatsächlich aus der Wissenschaft. Also es gibt wissenschaftliche Veröffentlichungen, Paper im Prinzip, wo eben die Leute dann Daten zusammentragen aus verschiedenen Quellen. Also es gibt also die Rohquellen, wo eben für ein Material zum Beispiel ein Wert gemessen wurde und dann gibt es zum Beispiel Review Paper, wo dann alles zusammengetragen wurde und man dann eben eine große Tabelle finden kann mit vielen Datensätzen. Ja. Und wie viel Daten kommt zusammen für ein Material zum Beispiel? Sprechen wir hier über so Megabytes von Daten oder Gigabytes oder so? Wie sieht es aus an Datensatz? Es ist schwer zu sagen für ein Material. Also die Simulationsdaten, das können viele Gigabyte sein, aber am Ende, was man braucht an Ergebnissen, das ist sehr wenig. Okay. Also am Ende die Materialgrößen, das ist im Kilobyte-Bereich. Also das ist dann sehr wenig, aber man hat sehr viel Daten am Anfang und man kondensiert es dann sehr stark runter. Ja, also man fokussiert sich auf den Parameter oder Eigenschaften, die man tatsächlich braucht. Genau. Und das bringt mich zu der nächsten Frage. Also, welche so Parameter oder Eigenschaften und Informationen in diese Datensätze dann braucht ihr zu einem Material, damit ihr in eurer Plattform bewertet werden kann? Wie kann ich es mir da vorstellen? Ja. Also das Wichtigste ist bei uns immer die chemische Zusammensetzung, weil wir fangen wirklich auf dieser chemischen Ebene an. Das heißt, was wir nicht machen, ist am Ende irgendwie Kompositmaterialien aus vielen verschiedenen chemischen Stoffen zu berechnen, sondern wir gehen wirklich von Grund auf und sagen, okay, das ist im Prinzip die chemische Formel. Also das ist die Zusammensetzung des Materials und dann brauche ich im Prinzip eine Information darüber, wo welches Atom in dem Material ist. Das heißt, dreidimensionale Informationen, das kann man sich vorstellen wie ein dreidimensionales Koordinatensystem, wo ich dann eben sagen kann, hier ist ein Eisen, hier ist ein Sauerstoff, hier ist ein Eisen, jetzt bei Eisenoxid zum Beispiel. Ne? Ja. Und das ist erstmal die Grundlage. Aus der chemischen Formel und aus der Struktur nennt sich das, also die Kristallstruktur von dem Material, bekomme ich schon sehr viel. Was ich dann noch brauche, ist die Energie,
die dabei frei wird, wenn ich das Ganze herstellen würde. Okay. Weil das mir sagt, wie stabil oder nicht stabil das Material ist. Das heißt, kann es existieren oder zerfällt es, weil was anderes stabiler ist. Mhm. Ja. So, um das auf ein Material, was ich schon angesprochen, zurückzubringen, man könnte dann zum Beispiel Indium nehmen, aber so Indiumzinnoxid ist so das aus 2 unterschiedlichen Chemikalien oder Materialien entsteht, damit könnt ihr nicht anfangen, oder? Doch, Indiumzinnoxid schon. Aber was ich jetzt nicht machen könnte, ist Indiumzinnoxid plus, sagen wir mal, eine Kunststoffschicht oben drunter oder oben drauf oder unten drunter. Das könnte ich nicht machen. Aber Indiumzinnoxid, ja, genau. Also auch komplexe Materialien mit komplexeren chemischen Formeln, das geht. Ja, das ist super spannend. So in der Elektronik auch kennen wir viele Simulationstools, so analog wie digital. Wir haben so Analog-Simulation, Digital Mix-Signal. Aber gerade die Modellierung von Temperatureinflüssen zum Beispiel, das scheint mir eine ziemlich komplexe und rechenintensive Funktion zu sein. Ich kenne keine kostenlose Tool zum Beispiel, das anbietet. Ja, man muss immer so eine bezahlte Version benutzen oder eine eingeschränkte Version. Könnt ihr mit eurer Lösung auch Umwelteinflüsse wie Temperatur oder Luftfeuchtigkeit oder Vibration auch analysieren, was für eine Auswirkung das hat auf ein Material? Ja, können wir. Also jetzt nicht alle von den 3 Beispielen, aber zum Beispiel Temperatur. Also wir können berechnen dann, das ist im Prinzip ein 2-stufiger Prozess. Wir suchen die Materialkandidaten und dann können wir zusätzliche Berechnungen auf den Material starten und zum Beispiel schauen, wie verhält sich dieses Material jetzt bei einer Temperatur X in einer bestimmten Atmosphäre, also mit bestimmten Gaseinflüssen und so weiter. Also das kann man anschauen und das können wir für hunderte Materialien innerhalb von 1-2 Minuten machen. Das heißt, man berechnet da zehntausende chemische Reaktionen. Es läuft im Prinzip dann alles automatisiert ab und man bekommt am Ende dann eine Aussage darüber, welches von den Materialien reagiert wie. Ja, das ist erstaunlich, also zu verstehen, so wie diese Materialien dann analysiert werden und was ihr damit mit dem Plattform machen könnt. Super spannend. Wir lassen es kurz da und wir kommen dann gleich zu dir zurück. Ja, danke schön. In dieser Staffel haben wir uns eine neue Rubrik ausgedacht. Technik aus meiner Kindheit, in der ich unsere Gäste frage, welche Technologie für sie eine wichtige Rolle dabei gespielt hat, eine Karriere im Tech-Bereich zu starten. Aber bevor ich diese Frage stelle, möchte ich meine Technik aus meiner Kindheit für diese Show vorstellen. Mein erstes Elektronik-Set hat mein Vater gebaut. Ich habe stundenlang auf dem Boden gesessen und mit all den Schalten und Knöpfen gespielt. Das Set war in eine Holzkiste eingebaut, ungefähr 40 cm breit und nur ein paar Zentimeter tief, damit innen genug Platz für die ganzen Kabel war. Ich weiß nicht mehr genau, was alles drin war, aber an 3 Sachen erinnere ich mich ganz genau. Ein Wechselschalter mit richtig guter Haptik, ein Piezo-Summer und ein Quecksilberschalter. Wenn man diese zur Seite gekippt hat, wurden 2 Kontakte ins Quecksilber getaucht und dann hat der Summer gepiepst. Ich bin mir nicht ganz sicher, aber ich glaube, mein Vater hat den Schalter damals sogar selbst gebaut. Bei uns auf dem Dachboden stand jedenfalls jahrelang ein Glas mit Quecksilber rum. Ich wette, genau solche Erinnerungen haben später dazu beigetragen, dass ich mich für eine Karriere in der Elektronik entschieden habe. So, Josua, welche Technik hat dir während deiner Kindheit begeistert? So viel. Also ich war schon seit Kindheit Technik begeistert, schon Grundschulalter im Prinzip. War auch als Kind oft im Deutschen Museum, habe dann die ganzen Knöpfe gedrückt und die ganzen Chemieversuche und so angeschaut. Und ich habe sehr schnell gelernt, wie man damals noch VHS-Rekorder bedient und Kassettenrekorder, habe alles Mögliche aufgenommen und so. Und ich hatte auch diese Chemie und auch Elektronik tatsächlich, Experimentierkästen von Kosmos. Ich weiß nicht, gibt es glaube ich immer noch. Genau, ja. Wo man dann wirklich alle möglichen Versuche machen konnte. Und ja, damit glaube ich, habe ich an alle um mich rum mit meinem Chemiewissen genervt, aber das hat mir super Spaß gemacht.
Das freut mich. Das ist ähnlich bei meiner Tochter. Sie hat auch eine Chemie-Set zu Weihnachten gewünscht und wir saßen da zusammen und haben alles Mögliche ausprobiert. Und cool. sie ist davor sehr begeistert und möglicherweise eine zukünftige Mitarbeiterin. Ja, von euch. genau. Wer weiß, ja. Genau. Ja. Joshua, vielen Dank für deine Erinnerungen aus deiner Kindheit. Gerne. Und ich glaube, jeder wird deine Begeisterung für Chemie auch erkennen. Danke. Kommen wir zurück zur Materialentwicklung. Da bleibt ja noch einiges zu diskutieren. Euer Startup hat mit den ersten Kunden schon beachtliche Erfolge erzielt. Kannst du vielleicht uns ein paar Beispiele nennen, ein paar Projekte erklären, woran ihr Kunden konkret gearbeitet haben und welchen Nutzen sie durch diese ExoMatter AI hatten? Ja, gern, genau. Also man muss natürlich immer ein bisschen darauf achten, dass nicht alles kann man natürlich öffentlich erzählen, weil Forschung und Entwicklung ist auch immer sehr kritisch für die Unternehmen. Ja. Aber ein Beispiel, über das wir sprechen können, eine niederländische Firma, der haben wir geholfen bei der Optimierung von CO2-Absorption. Das heißt, da ging es darum, CO2 aus der Luft zu absorbieren und die haben eben danach besseren Materialien gesucht. Das heißt, dass sie hatten schon ein Material, Die hatten schon ein Material, genau, und sie haben nach Materialien gesucht, die es effizienter machen können. Also mit weniger Energieaufwand im Prinzip. Genau, und die Aufgabe hatten wir und dann haben sie eben unsere Plattform benutzt und haben gesagt, okay, jetzt habe ich innerhalb von kürzester Zeit Ergebnisse bekommen, für die ich sonst 6 Monate lang Versuche machen müsste. Wow. Also so haben die dann sehr, sehr viel schneller neue Materialkandidaten gefunden. Also jetzt nur ein Beispiel. Also wir haben auch was in der Elektronik, da kann ich jetzt nicht genau ins Detail gehen, aber bei Infineon ist einer unserer Kunden, haben wir eben Materialentwicklung gemacht bei Airbus, bei einem Batteriehersteller, das ist tatsächlich Batteriematerialien optimieren. Ja. Ist ein sehr spannendes Gebiet. Also es gibt sehr, sehr viele, sehr breite Anwendungen. Und am Ende ist der Vorteil immer, schneller und besser zu einem Produkt zu kommen. Ja. Und das ganze Prozess vielleicht etwas besser zu verstehen bei dieser CO2-Absorption. Also das Beispiel. Heißt es, dass die kamen schnell auf ein Material oder hat das System mehrere Materialien so vorgeschlagen oder wie läuft das dann so ein bisschen so detaillierter ab? Mehrere Materialien, genau. Also es ist immer so, am Ende gibt es nicht so eine Antwort, wo wir sagen, okay, das ist jetzt dieses eine perfekte Material und benutzt das und sei glücklich für immer, sondern es ist eher so, man bekommt eine Liste an Vorschlägen. Ja. Und die Vorschläge werden eben bewertet und man kann eben dann sehen, okay, welches Material oder welche Materialien sind unter bestimmten Bedingungen die besten. Am Ende muss ich trotzdem die Materialien auch im Labor noch testen. Das heißt, sie bekommen sehr, sehr viele Experimente abgenommen, aber diesen letzten Test in der Praxis, den kann man nicht ersetzen, weil wir eben in eine bestimmte Richtung zeigen und man dann eben danach noch die Materialien optimieren kann im Labor. Und so wie lang, wieder bei dieses CO2-Beispiel, wie lang dauert es dann, diese erste Liste zu erstellen? Ein paar Sekunden. Oh wow, okay. Also es geht richtig schnell. Also diese erste Liste dauert ein paar Sekunden. Wenn ich jetzt noch komplexere Berechnungen machen will, kann es ein paar Minuten dauern. Wir werden bald was auf unserer Plattform haben, was noch komplexer ist, was dann auch mal im Stundenbereich sein kann. Ja, okay. Aber alles überschaubar. Wenn man es nicht so eilig hat. Ja, oder wenn man eben diese Berechnungen braucht und die einem wichtig sind, dann kann es noch ein bisschen länger dauern. Genau. Ja. Aber in Größenordnungen schneller, als wenn ich die Versuche mache. Ja. So, die Ergebnisse kriegen wir relativ schnell, aber wie viel Vorarbeit, wie viel Planung und so weiter braucht man auf der Plattform, bevor man überhaupt diese so Minute Berechnungsdauer dann abwarten muss? Das kommt immer darauf an, wie genau man als Kunde die Anforderungen schon kennt. Ja. Also wie genau sind die definiert, was sind meine Einschränkungen, die ich vielleicht auch habe, also welche Rohstoffe will ich zum Beispiel nicht benutzen, und wie genau kann ich das Ziel definieren? Weil manchmal ist es so, dass ich es ganz genau schon weiß, dann bekomme ich sehr schnell Ergebnisse. Manchmal ist es so, ich weiß grob die Richtung, dann muss ich mir die Ergebnisse anschauen, dann kann ich die weiter optimieren und das ist eigentlich eher der Normalfall, dass man sich dann immer mehr mit immer weiteren Optimierungsschritten immer weiter vorhangelt. Ja. Aber prinzipiell
geht sehr schnell. Und wie ist dann vergleichsweise mit dem traditionellen Entwicklungsprozess? Wie viel Zeit hat man dann dadurch gespart bei diesen Firmen, die du schon betreut hast? Ja, 80-90% der Entwicklungszeit kann man sparen. Okay. Also es kommt immer darauf an, wie tief oder wie wichtig ist der Screening-Prozess am kompletten Entwicklungsprozess. Ja. Weil manchmal habe ich eben sehr, sehr aufwendiges Upscaling und Zertifizierungen, zum Beispiel, also bei Airbus genannt, Luft- und Raumfahrt ist so ein Bereich, wo ich dann eben sehr viel Rattenschwanz sozusagen noch dahinter habe. Ja. Aber dieser Auswahlprozess, wo ich wirklich sehr, sehr viele Materialien durchprobieren muss, wo ich sonst Hunderte oder Tausende Versuche machen würde, das reduziere ich halt auf 10, 20 Versuche und Software. Und da kommt die Zeitersparnis. Ja, genau. Es klingt super spannend und wie eine richtig große Veränderung auf dem Markt und eine deutliche Verbesserung gegenüber, was man bisher immer gemacht hat. Ein anderer Punkt ist die Regularien, die sich ständig ändern. Ein Beispiel fällt mir ein aus unserem Industriebereich. Es gibt die Batteriepass wird quasi eingeführt, irgendwie ein Reisepass für Batterien, damit wir Recycling und Zweitnutzung von Batterien erleichtern können. Gibt es auch in der Materialforschung oder bei deinen Kunden so ähnliche Entwicklungen in Richtung Nachhaltigkeit, wo ihr so von Hilfe sein können? Ja, auf jeden Fall. Also ich meine, sehr viele Kunden haben natürlich Nachhaltigkeitsziele intern, die sie erreichen möchten, also niedriger CO2-Fußabdruck ihrer Produkte. Und da können wir eben helfen, einerseits auch, dass die Forschung und Entwicklung an sich weniger Energie und weniger auch Chemikalienmüll produziert. Aber andererseits eben in den Produkten hat man einen viel größeren Hebel. Und es gibt auch von der EU relativ viele Regularien, die eben kommen, wo bestimmte Materialien verboten werden. Okay. Weil sie einfach, also man hat vielleicht schon mal von diesen Ewigkeitschemikalien gehört. Es gibt diese Liste, oder? Ja. Genau, also da gibt es eine Liste oder gibt mehrere Listen da müssen sich die Firmen darauf einstellen und auch schnell darauf einstellen. Und da kommt dann einiges an Druck, auch eben von der regulatorischen Seite. Ja, das betrifft uns im Bereich Blei für die Lötarbeit. Da haben wir ganz konkrete Anfragen auch. Genau, also Bleiersatz, genau. Ist ein wichtiges Thema. Super spannend. Vielleicht werden wir bald was Neues, eine Alternative haben. Wie wir auch alle wissen und wir vielleicht öfters hier angesprochen haben, dass KI braucht jede Menge so Rechenpower. Wie stellt ihr das bei ExoMatter bereit? Habt ihr eigene Servers oder woher kommt diese enorme Rechenleistung? Genau, also wir betreiben selber keine Server, sondern wir benutzen da eben Cloud-Provider im Prinzip. Also bei Maschinenmodellen ist es so, die können wir teilweise auch selber auf einem Laptop trainieren, wenn die nicht zu aufwendig sind. Aber dann am Ende, wenn ich das Ganze eben bereitstellen will für Kunden, dann läuft es über Cloud-Infrastruktur. Ja. Das ist eigentlich der Standard inzwischen, weil es gerade für ein kleines Unternehmen viel zu aufwendig wäre, eigene Server zu betreiben. Ja. Und das funktioniert sehr gut. So, das heißt, dass die Datenanalyse und Training und so weiter ist nicht unbedingt rechenintensiv. Was rechenintensiv ist, dass man muss mehrere Materialien und Optionen durchschleusen. So. Ja, also genau, zum Beispiel das, was wir vorher besprochen haben mit den Temperatureinflüssen. Wo wir zehntausende chemische Reaktionen hintereinander berechnen, das ist eben rechenaufwendiger. Und Trainieren der Modelle kommt immer darauf an, also kann von bis ein sehr, sehr großer Range sein, einfach wie aufwendig das Ganze ist. Ja, genau. Ja, super. Eine Sorge viele Firmen haben oder ein Bedenken ist, dass ihre Daten oder ihr geistiges Eigentum dann so irgendwo im Cloud sitzt und dass möglicherweise jemand darauf zugreifen könnte und so weiter. Das ist immer eine Gefahr, die Cybersicherheit und so weiter. Wie schützt ihr dann die Daten eurer Kunden und auch die Modelle und vielleicht andere wissenschaftliche Informationen, die sie für diese Tests benötigen? Ja, ist natürlich ein wichtiges Thema. Das Schöne bei uns ist, wir brauchen sehr wenig Daten von Kunden. Also im Vergleich zu anderen Anwendungen, wo ich im Prinzip KI-Modelle trainiere auf Kundendaten, das machen wir nicht. Das Einzige,
was wir an Daten benötigen in unserer Software, ist die Anforderungen ans Material. Und das ist natürlich schon was auch wichtig ist, dass jetzt nicht irgendwie die Konkurrenz weiß, welche Anforderungen ich jetzt definiert habe. Ja. Genau, und da gibt es eben State of the Art, Datensicherheit und Mechanismen, dass wir eben sicherstellen, dass jetzt nicht der Falsche an diese Daten kommt. Ja. Genau, also ist ein wichtiges Thema. Was mich auch interessieren würde, ist ihr seid ein sehr junges Team, ja, so ein Startup, das erwartet man, dass man auf dem Markt noch ein paar Jahren ist und so weiter. Aber welche Fachleute braucht man eigentlich, um ein KI-Unternehmen zu führen und welche Fähigkeiten sucht ihr dann bei neuen Mitarbeitern? Ja, also KI, klar, also es gibt quasi die Fachleute, die sich mit KI auskennen. Da suchen wir vor allem nach erfahrenen Menschen und das ist im KI-Bereich super schwierig, weil ganz viele eben nach dem ChatGPT-Hype angefangen haben, mit dem Thema sich zu beschäftigen. Und es gibt sehr wenige, die tatsächlich davor schon mit KI und Machine Learning gearbeitet haben, mit Machine Learning schon eher. Aber da suchen wir eben erfahrene Leute und bei uns ist das Domänenwissen eben sehr, sehr wichtig. Also die Wissenschaft, die Materialsimulationen, deswegen haben wir eben die Hälfte des Teams mit einem Hintergrund in dem Bereich. Ja. Und sonst, wie jedes Unternehmen und jedes Startup, braucht es eben Sales, Marketing, das Ganze auf den Markt zu bringen, die Expertise da. Meine Mitgründerin, die Barbara, die hatte einen sehr starken Hintergrund, Business Development, Sales, da ergänzen wir uns einfach sehr gut. Ne? Super. Und um ein Gefühl zu bekommen, so was für Programmiersprachen oder Tech-Stack-Verständnis muss man haben, in so ein Produkt auf den Markt zu bringen? Ja, also die wissenschaftlichen Berechnungen, da läuft sehr viel in Python. Da gibt es einfach schon sehr viele Packages, auf denen man aufbauen kann. Unser Frontend ist jetzt Ruby on Rails oder unser Kern quasi der Anwendung. Das ist jetzt eine von vielen Möglichkeiten im Prinzip. Also da ist jetzt nichts vom reinen Tech-Stack erstmal dabei, was super außergewöhnlich ist, sondern es ist da wirklich eher die Modelle und das Domänenwissen dahinter. Ja. Und es gibt diese Funktion Data Scientist, habe ich es verstanden, der so alle Daten analysieren kann. Wie lange dauert es für jemanden, der ein Data Scientist ist oder Data Analyst ist, in eure Domain reinzukommen und zu verstehen, okay, so welche Daten steht mir zur Verfügung und wie soll ich das analysieren, um ein Model zu trainieren? Ja, also es kommt immer darauf an, wie technisch oder wissenschaftlich affin die Leute sind. Idealerweise suchen wir tatsächlich Materialwissenschaftler, die sich das Data Science und KI-Wissen angeeignet haben, als andersrum. Das ist meistens leichter so rum. Aber man kann da auch reinkommen, solange man eben die Unterstützung hat an den Leuten, die einen auch helfen bei den Materialthemen. Ja, so super spannend. Ein bisschen zurück auf unsere Welt zu kommen, die Halbleiterindustrie. Wir sind ständig auf der Suche nach neuen Materialien. Aktuell erleben wir zum Beispiel die Einführung von Siliziumcarbid und Galliumnitrid. Das ist wohl die größte Veränderung seit Jahrzehnten, würde ich sagen. So, früher haben wir diesen Wechsel von Silizium auf Germanium auf Silizium zum Beispiel. Und insbesondere das betrifft die Leistungselektronik sehr. Seht ihr ExoMatter auch in diesem Bereich? Ja, auf jeden Fall. Also wir können da auch alternative Materialien finden. Wir haben jetzt vor kurzem auf unsere Plattform auch neue Materialeigenschaften gebracht, weil das ist ja auch immer, erweitern wir uns immer mehr, dass wir immer mehr Anwendungsfälle quasi abdecken können. Und wir haben vor kurzem sehr viel im Bereich Halbleiter mit draufgebracht auf der Plattform. Also da sehen wir uns auf jeden Fall auch. Ja. Und über Halbleiter hinaus werden wir neue Materialien auch für Batterien, Touchscreens und passive Bauelemente sehen. Was siehst du da? Ja, also im Batteriebereich, vor allem da gibt es sehr viele Entwicklungen, also zum Beispiel Richtung Festkörperbatterien, was jetzt langsam auch irgendwann marktreif wird, oder Richtung Natrium-Ionen-Batterien, also brauchst du auch wieder andere Materialien, weil Lithium ist vielleicht dann manchmal auch wieder zu teuer und zu aufwendig zu bekommen. Natrium wäre viel günstiger und das sieht man jetzt, dass das immer mehr auf den Markt kommt auch.
So Natrium ist so handelsüblich als Salz genannt. Genau, also im Prinzip ist es Kochsalz, das ich dann verarbeiten kann. Ja? Also das kostet nichts und das bekomme ich auch im Bad Reichenhall. Ja, genau. Man muss nicht so weit fahren. Ja. Ja, super. Wir nahen am Ende unser Gespräch leider heute, aber gib uns zum Schluss doch mal einen Ausblick. Wie steht als nächstes, was steht als nächstes bei ExoMatter an und welche Tools oder Features wünschen sich Materialwissenschaftler in die Zukunft? Ja, also was wir eben sehr gut können bereits ist das Material-Screening. Und wir wollen eben einerseits da immer besser werden, das heißt immer mehr Materialdaten reinbringen und auch die Bedienung immer mehr vereinfachen. Also wir haben vor kurzem unseren KI-Agenten auf den Markt gebracht, namens Xira. Das heißt im Prinzip, man kann sich vorstellen wie ChatGPT für Materialien, allerdings bekomme ich am Ende unsere Daten und anstatt die Daten, die ChatGPT vielleicht halluziniert. Ja. Und da stecken wir immer mehr rein, quasi in die Entwicklung auch von Sprachmodellen. Das heißt, dass ich im Prinzip einen Agenten habe, der einen ganzen Prozess begleitet. Und dann, ein sehr wichtiger Punkt ist, neben dem Screening auch neue Materialien zu finden, die gar nicht in der Datenbank drin sind. Okay. Das heißt, dass ich Materialien erfinden kann, die genau zum Kunden-Use-Case passen. Da entwickeln wir einiges. Und sonst für uns als Unternehmen, also wir sind stark am Wachsen. Wir haben auch geplant, uns international noch weiter aufzustellen. Also trotz allen politischen Schwierigkeiten, USA ist ein wichtiger Markt für uns. Das heißt, da werden wir auch voraussichtlich nächstes oder spätestens übernächstes Jahr stärker aktiv werden. Ja. Joshua, es war super, super interessant. Vielen, vielen Dank, dass du uns mitgenommen hast in die Welt der Materialien. Danke, ja, vielen Dank für die Einladung. Hat mir sehr Spaß gemacht. So, das war es für diese Folge. Was haben wir gelernt? Als Elektronikingenieure haben wir ja meist schon genug mit den ganzen Anforderungen an unser Produkt zu tun und achten daher nicht so sehr auf die Materialien, aus denen die Bauteile bestehen. Dabei wissen wir alle, ohne neue Materialien würden viele technische Innovationen wie die nächste Generation von MOSFETs oder Batterien gar nicht möglich sein. Wie in vielen Branchen braucht auch die Materialwissenschaft dringend einen Schub, damit Entdeckungen schneller vorankommen, weniger Kosten entstehen und der viele Abfall bei Experimenten weniger wird. Zum Glück gibt es Startups wie ExoMatter, die Forschern mit KI-gestützten Tools helfen, die besten Materialien schon am Rechner zu finden, bevor sie überhaupt ins Labor gehen und anfangen zu testen. Ein herzlicher Dank geht natürlich an meinen Gast Josua Vieten von ExoMatter AI. Wenn es euch gefallen hat, dann gebt bitte unserem Kanal ein Like, damit ihr die nächsten Folgen nicht verpasst. Wir sagen auch Danke an unseren Sponsor Mauser Electronics, der diese Serie ermöglicht hat. Ich möchte mich auch im Namen meines Gastes herzlich fürs Zuschauen oder Zuhören bedanken und sage, auf Draht bleiben und bis zum nächsten Mal.